31 Tage in Italien, nur 10 Urlaubstage verbraucht. Und nein, ich habe weder gekündigt noch unbezahlten Urlaub genommen. Der Trick heißt Bildungsurlaub. Und erstaunlich viele wissen gar nicht, dass sie wahrscheinlich selbst Anspruch darauf haben. Ich zeige euch heute, wie das funktioniert, was man dabei beachten muss und warum ich im Mai 2 Wochen auf Sizilien Italienisch gelernt habe und danach noch 2,5 Wochen durch Italien reisen konnte. Im Mai war ich für 10 Tage Bildungsurlaub in Cefalù auf Sizilien. Dort habe ich an der Solimar Academy einen Italienisch-Sprachkurs besucht. Anschließend bin ich noch 2,5 Wochen durch Italien gereist und konnte meine neuen Sprachkenntnisse direkt ausprobieren. Am Ende war ich insgesamt 31 Tage in Italien. Wie geht das also? Zum einen habe ich die Feiertage im Mai clever genutzt. 2026 lagen der 1. Mai sowie Christi Himmelfahrt und Pfingstmontag perfekt, sodass ich dadurch schon einige zusätzliche Freitage gewonnen habe. Der eigentliche Gamechanger waren aber die 10 Tage Bildungsurlaub. Viele wissen nämlich gar nicht, dass Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer in Deutschland je nach Bundesland einen gesetzlichen Anspruch auf Bildungsurlaub haben. Mit Ausnahme von Bayern und Sachsen sind Arbeitgeber grundsätzlich verpflichtet, Bildungsurlaub zu ermöglichen. In den meisten Bundesländern stehen jedem Arbeitnehmer und jeder Arbeitnehmerin 5 Tage Bildungsurlaub pro Jahr zu. Oft kann man den Anspruch aus 2 Jahren kombinieren und so bis zu 10 Tage am Stück nehmen. Genau das habe ich gemacht. Wichtig ist allerdings, jedes Bundesland hat seine eigenen Regelungen. Deshalb unterscheiden sich sowohl die Voraussetzungen als auch die Kurse, die anerkannt werden. Schaut deshalb unbedingt vorher nach, welche Bestimmungen für euer Bundesland gelten und ob euer Wunschkurs anerkannt ist. Außerdem muss Bildungsurlaub meistens einige Wochen vor Kursbeginn beantragt werden. Es lohnt sich also, früh mit der Planung zu beginnen. Mittlerweile gibt es verschiedene Portale, die anerkannte Bildungsurlaubsangebote bündeln und die Suche deutlich einfacher machen. Und Bildungsurlaub bedeutet übrigens nicht automatisch Sprachreise. Es gibt politische und kulturelle Bildungsreisen, Gesundheitskurse, Handwerkskurse oder Seminare zur beruflichen Weiterbildung. Viele Volkshochschulen bieten ebenfalls anerkannte Bildungsurlaube an. Man muss dafür also nicht zwangsläufig ins Ausland reisen. Der Arbeitgeber stellt euch dabei die freie Zeit zur Verfügung, übernimmt aber in der Regel nicht die Kosten des Kurses. In großen Unternehmen oder im öffentlichen Dienst gibt es dafür häufig schon feste Prozesse. Bei kleineren Arbeitgebern muss man manchmal etwas genauer nachfragen, weil das Thema dort oft noch gar nicht so bekannt ist. Für mich war das übrigens schon mein zweiter Bildungsurlaub. Vor 2 Jahren war ich auf Gran Canaria und habe dort einen Yoga- und Ayurveda-Kurs besucht. Dieses Mal wollte ich mein Italienisch verbessern. Deshalb fiel meine Wahl auf eine Sprachreise nach Sizilien. Und im Nachhinein hätte ich mich kaum besser entscheiden können. Dadurch, dass ich nach dem Sprachkurs noch durch Italien gereist bin, konnte ich das Gelernte direkt anwenden. Und das hat unglaublich geholfen. Am Anfang hatte ich noch ziemliche Hemmungen, Italienisch zu sprechen, weil ich ständig Angst hatte, Fehler zu machen. 2 Wochen später habe ich einfach losgeredet. Nicht perfekt, aber selbstbewusster. Natürlich interessiert viele auch, was so ein Bildungsurlaub kostet. Das hängt natürlich stark davon ab, welchen Kurs man besucht und wohin man reist. Mein Sprachkurs an der Solimar Akademie mit insgesamt 9 Unterrichtstagen inklusive eines Feiertags hat 715 Euro gekostet. Für 12 Nächte in einer Ferienwohnung, die perfekt zwischen Sprachschule und Strand lag, habe ich 759 Euro bezahlt. Dazu kamen knapp 300 Euro für die Flüge und ungefähr weitere 300 Euro für Verpflegung und Aktivitäten. Insgesamt lagen meine Ausgaben also bei etwas mehr als 2000 Euro. Mein Bildungsurlaub auf Gran Canaria war damals mit rund 3000 Euro sogar noch etwas teurer. Ein günstiger Urlaub ist das also definitiv nicht. Deutlich preiswerter wird es natürlich, wenn ihr euch einen anerkannten Bildungsurlaub in eurer Nähe sucht. Dann entfallen Reise- und Übernachtungskosten und ihr bezahlt im Wesentlichen nur die Kursgebühr. Es gibt aber auch Möglichkeiten, einen Teil der Kosten wieder zurückzubekommen. Ist der Kurs beruflich relevant, können die entstehenden Kosten unter Umständen steuerlich geltend gemacht werden. Und bei anerkannten Gesundheitskursen übernehmen viele Krankenkassen einen Teil der Kursgebühr. Für meinen Yoga- und Ayurveda-Kurs auf Gran Canaria habe ich damals 150 Euro von meiner Krankenkasse zurückbekommen. Kommen wir jetzt zu meinem persönlichen Fazit. Die Solimar Akademie in Cefalù kann ich wirklich uneingeschränkt empfehlen. Ich habe dort einen Kurs auf A2-Niveau besucht und innerhalb von 2 Wochen riesige Fortschritte gemacht. Das lag natürlich an meinen beiden Lehrerinnen Julia und Lisa, die unglaublich motivierend unterrichtet haben, aber auch an der tollen Atmosphäre in der Schule. Besonders gefallen hat mir, dass dort Menschen aus ganz unterschiedlichen Ländern zusammenkommen. Dadurch spricht man automatisch auch außerhalb des Unterrichts mehr Italienisch und tauscht sich mit anderen aus. Ich habe mich vom ersten Tag an willkommen gefühlt und würde jederzeit wiederkommen.
Und auch Cefalù selbst hat mich begeistert. Die Stadt ist groß genug, dass es 2 Wochen lang nicht langweilig wird, gleichzeitig aber klein genug, um schnell anzukommen und sich wie zu Hause zu fühlen. Außerdem ist Cefalù ein perfekter Ausgangspunkt für viele Ausflüge in die Umgebung. Genau darüber erzähle ich euch dann im nächsten Video. Falls ihr jetzt neugierig auf Bildungsurlaub geworden seid oder selbst schon einmal einen gemacht habt, schreibt es mir unbedingt unten in die Kommentare. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Abo da.